Stellen Sie sicher, dass Sie alle Komponenten des Slackline-Sets zur Hand haben, um die Slackline zwischen zwei gesunden Bäumen von mindestens 20 cm Durchmesser zu spannen. Legen Sie nun die Baumschlinge um den Baum und verbinden Sie diese mittels Stahlkarabiner mit der Öse des Montagebandes. Befestigen Sie einen Baumschutz. Die Slideblock-Schnalle des Montagebandes sollte oben liegen. Befestigen Sie das Slackline-Band am anderen Baum auf gleiche Weise. Und rollen Sie das Band ab, um Krangel zu vermeiden. Das Band anschließend bei geeigneter Länge abknicken, ins Gehäuse einfädeln und den Keil einlegen. Ziehen Sie nun das Slackline-Band so weit wie möglich durch die Bandklemme und legen Sie eine Vorspannung an. Nun können Sie die Ratsche montieren und das Montageband einfädeln. Spannen Sie die Ratsche, bis die Trommel der Ratsche voll ist. Und ziehen Sie das Montageband maximal an. Lösen Sie den Orientierungshebel der Ratsche und entspannen Sie das Ratschenband. Wiederholen Sie diese Schritte, bis die Slackline stark genug gespannt ist und nehmen Sie anschließend die Ratsche aus dem System. Montieren Sie die Ratsche gleich wie beim Aufbau und spannen Sie die Slackline bis Sie die Slideblock-Schnalle etwas lösen können. Entspannen Sie die Ratsche mit Hilfe des Bandes, um Handverletzungen bei starker Spannung zu vermeiden. Wiederholen Sie diesen Vorgang gegebenenfalls, bis das Set abgebaut werden kann.